Herzlich willkommen zur B1 mündliche Prüfung. Mein Name ist Eva Müller, ich bin die Prüferin. Heute haben Sie die mündliche Prüfung. Die mündliche Prüfung besteht aus 3 Teilen. Teil 3. Gemeinsam etwas planen, Dialog. Die Situation. Ihre Freundin Emma muss nächste Woche beruflich verreisen. Sie hat Sie gebeten, auf ihre Tochter aufzupassen. Die Aufgabe. Planen Sie zusammen, was Sie machen können. Und hier sind einige Notizen. Betreuung der Kleinen planen. Wer macht was? Bei den Hausaufgaben helfen. Eine Einkaufsliste machen. Was machen, wenn ein Unfall passiert? Wenn Sie bereit sind, fangen Sie damit an. Es ist wirklich heiß hier. Ja, da hast du recht. Ist die Heizung an? Keine Ahnung. Ich habe sie nicht angemacht. Vielleicht Thomas. Ich habe ihm gesagt, er soll die Heizung nicht anmachen. Vielleicht hat er das vergessen. Soll ich ein Fenster aufmachen? Ich weiß nicht, ob das eine gute Idee ist. Warum nicht? Draußen ist es auch sehr heiß. Es wird dann noch heißer. Ja, das stimmt. Sag mal, wie geht's dir? Mir geht's ganz gut, vielen Dank. Sehr gut, das freut mich. Hast du schon gehört, dass unsere Freundin Emma nächste Woche beruflich verreisen muss? Hast du schon gehört, dass unsere Freundin Emma nächste Woche beruflich verreisen muss? Du weißt ja, dass sie eine kleine Tochter hat, Sarah. Du weißt ja, dass sie eine kleine Tochter hat, Sarah. Sie hat mich gebeten, auf Sarah aufzupassen, ansonsten kann sie ihre Geschäftsreise nicht machen. Sie hat mich gebeten, auf Sarah aufzupassen, ansonsten kann sie ihre Geschäftsreise nicht machen. Ja, Sarah ist so ein süßes Kind, ich kann mich erinnern. Ja, Sarah ist so ein süßes Kind, ich kann mich erinnern. Aber sag mal, wie kann ich dir helfen? Ich habe in der nächsten Woche selber viele Termine und schaffe es daher nicht, mich die ganze Zeit um Sarah zu kümmern. Ich habe in der nächsten Woche selber viele Termine und schaffe es daher nicht, mich die ganze Zeit um Sarah zu kümmern. Deshalb möchte ich dich fragen, ob du mir helfen kannst. Deshalb möchte ich dich fragen, ob du mir helfen kannst. Wir könnten uns aufteilen. Wäre das bei dir möglich? Wir könnten uns aufteilen. Wäre das bei dir möglich? Natürlich. Wir können das gerne machen. Hast du da eine Idee? Natürlich. Wir können das gerne machen. Hast du da eine Idee? Ja, klar. Meine Termine sind meist vormittags. Ja, klar. Meine Termine sind meist vormittags. Daher wäre es gut, wenn du die Betreuung am Vormittag übernehmen könntest. Daher wäre es gut, wenn du die Betreuung am Vormittag übernehmen könntest. Geht das bei dir? Ja, das passt gut. Weil ich nächste Woche, vormittags, nicht arbeiten muss. Ja, das passt gut. Weil ich nächste Woche, vormittags, nicht arbeiten muss. Kannst du mir sagen, was ich genau machen soll?
Kannst du mir sagen, was ich genau machen soll? Sicher. Sarah muss um 7:45 Uhr zur Schule gebracht werden. Sicher. Sarah muss um 7:45 Uhr zur Schule gebracht werden. Um 16 Uhr ist Schulende, da müsstest du sie wieder abholen. Um 16 Uhr ist Schulende, da müsstest du sie wieder abholen. Was sagst du? Sehr gerne, das ist kein Problem für mich. Sehr gerne, das ist kein Problem für mich. Wie wäre es, wenn wir ihr, vielleicht nach der Schule, bei den Hausaufgaben helfen? Wie wäre es, wenn wir ihr, vielleicht nach der Schule, bei den Hausaufgaben helfen? Das ist ein guter Vorschlag. Sie kann das noch nicht alles alleine machen. Das ist ein guter Vorschlag. Sie kann das noch nicht alles alleine machen. Aber, am Nachmittag habe ich Zeit, und ich kann die Hausaufgaben dann, mit ihr zusammen machen. Aber, am Nachmittag habe ich Zeit, und ich kann die Hausaufgaben dann, mit ihr zusammen machen. Aber wir müssen noch überlegen, was sie gerne isst, damit wir alles rechtzeitig einkaufen können. Aber wir müssen noch überlegen, was sie gerne isst, damit wir alles rechtzeitig einkaufen können. Das stimmt. Wie wäre es mit Toast und Marmelade? Das stimmt. Wie wäre es mit Toast und Marmelade? Das mögen Kinder doch gerne. Und dazu, ein Glas Milch oder Kakao? Das mögen Kinder doch gerne. Und dazu, ein Glas Milch oder Kakao? Das finde ich ganz gut. Und was machen wir zum Mittagessen? Hast du da auch eine Idee? Das finde ich ganz gut. Und was machen wir zum Mittagessen? Hast du da auch eine Idee? Kinder essen doch gerne Nudeln. Wir können Spaghetti mit Pesto kochen. Kinder essen doch gerne Nudeln. Wir können Spaghetti mit Pesto kochen. Und, an einem anderen Tag, auch Reis mit Gemüse und Hühnchenfleisch. Und, an einem anderen Tag, auch Reis mit Gemüse und Hühnchenfleisch. Was denkst du? Wunderbar. Und zum Nachtisch können wir ihr Obst schneiden. Wunderbar. Und zum Nachtisch können wir ihr Obst schneiden. Und vielleicht ab und zu auch ein Eis. Da wird sie sich bestimmt freuen. Und vielleicht ab und zu auch ein Eis. Da wird sie sich bestimmt freuen. Passt, so machen wir es. Hat dir Emma schon gesagt, wie viele Tage sie fort ist bzw. wie lange bleibt sie denn dort? Hat dir Emma schon gesagt, wie viele Tage sie fort ist bzw. wie lange bleibt sie denn dort? Ja, sie weiß es nicht auf den Tag genau. Aber, es werden wahrscheinlich 5 Tage sein. Ja, sie weiß es nicht auf den Tag genau. Aber, es werden wahrscheinlich 5 Tage sein. Das ist ganz schön lange, da müssen wir auf jeden Fall vorher eine Einkaufsliste erstellen und rechtzeitig alles einkaufen. Das ist ganz schön lange, da müssen wir auf jeden Fall vorher eine Einkaufsliste erstellen und rechtzeitig alles einkaufen. Lass uns das bitte zusammen machen. Denn das werden ganz schön viele Einkaufstaschen sein. Lass uns das bitte zusammen machen. Denn das werden ganz schön viele Einkaufstaschen sein. Natürlich. Wir machen das zusammen. Am besten,
treffen wir uns übermorgen und besorgen alles. Natürlich. Wir machen das zusammen. Am besten treffen wir uns übermorgen und besorgen alles. Und was ist, wenn Sarah krank wird, oder ihr ein Unfall passiert? Was können wir dann machen? Und was ist, wenn Sarah krank wird, oder ihr ein Unfall passiert? Was können wir dann machen? Das bespreche ich noch mit Emma. Das bespreche ich noch mit Emma. Sie wird mir die Adresse von ihrem Kinderarzt geben. Den können wir dann im Notfall anrufen. Sie wird mir die Adresse von ihrem Kinderarzt geben. Den können wir dann im Notfall anrufen. Das ist gut zu wissen. Wir wollen ja nicht hoffen, dass es etwas passiert. Das ist gut zu wissen. Wir wollen ja nicht hoffen, dass es etwas passiert. Natürlich nicht, aber für den Notfall ist es besser, vorher Bescheid zu wissen. Natürlich nicht, aber für den Notfall ist es besser, vorher Bescheid zu wissen. Das klingt doch gut. So sind wir auf alles vorbereitet. Das klingt doch gut. So sind wir auf alles vorbereitet. Und im schlimmsten Fall können wir auch immer noch direkt zum Krankenhaus. Und im schlimmsten Fall können wir auch immer noch direkt zum Krankenhaus. Das ist nicht weit weg von Ihrer Wohnung. Das ist nicht weit weg von Ihrer Wohnung. Richtig. Jetzt muss ich aber los, sonst verpasse ich noch meinen Bus. Bis übermorgen. Richtig, jetzt muss ich aber los, sonst verpasse ich noch meinen Bus. Bis übermorgen. Alles klar, bis übermorgen, tschüss. Die Situation. Ihr Malkurs geht zu Ende. Sie möchten aus diesem Anlass eine Feier planen. Die Aufgabe. Planen Sie zusammen, was Sie tun möchten. Und hier sind einige Notizen. Was machen? Wo und wann? Wer macht mit? Essen, trinken? Musik. Wie die Leute darüber informieren? Wenn Sie bereit sind, fangen Sie damit an. Ich will wirklich wieder Urlaub machen. Ich auch. Wann sollten wir denn wieder Urlaub machen? Wann hast du Zeit dafür? Das ist eine schwierige Frage. Ich kann leider jetzt keinen Urlaub machen. Wieso denn? Wir haben zu viel Arbeit. Das ist nicht gut. Aber weißt du, wann du Urlaub machen kannst? Nein, leider nicht. Mein Chef sagt, dass wir momentan viel Arbeit haben und keiner darf Urlaub machen. Mein Chef sagt, dass wir momentan viel Arbeit haben und keiner darf Urlaub machen. Verstehe. Ich denke, ich werde ein paar Tage zu Hause bleiben. Ich kann einfach nicht mehr. Mach das. Ich glaube, dass es dir helfen wird. Ja, das glaube ich auch. Urlaub machen ist gesund. Da stimme ich dir zu. Was willst du denn machen, wenn du zu Hause bleibst? Ich werde auf jeden Fall länger schlafen, einfach chillen und ein gutes Buch lesen. Ich werde auf jeden Fall länger schlafen, einfach chillen und ein gutes Buch lesen. Das hört sich gut an. Du sollst dich mal ausruhen.
Ja, das werde ich machen. Mal, was anderes, der Malkurs, bei dem wir waren, der war doch toll, oder? Mal, was anderes, der Malkurs, bei dem wir waren, der war doch toll, oder? Ja, der Kurs war wirklich super. Ich finde es so schade, dass der Malkurs schon vorbei ist. Ich finde es so schade, dass der Malkurs schon vorbei ist. Ja, das finde ich auch. Ich habe einige neue Techniken gelernt und viele Bilder gemalt. Ja, das finde ich auch. Ich habe einige neue Techniken gelernt und viele Bilder gemalt. Mir ging es genauso. Ich hatte auch viel Spaß dabei. Mir ging es genauso. Ich hatte auch viel Spaß dabei. Weißt du was? Gestern hatte ich eine Idee. Weißt du was? Gestern hatte ich eine Idee. Was denn? Wie wäre es, wenn wir eine Ausstellung mit unseren Bildern planen? Wie wäre es, wenn wir eine Ausstellung mit unseren Bildern planen? Hättest du Lust, da mitzumachen? Ja, gerne, das finde ich super. Aber wann könnte die Ausstellung stattfinden? Ja, gerne, das finde ich super. Aber wann könnte die Ausstellung stattfinden? Ich bin so motiviert, dass ich am liebsten gleich nächste Woche die Ausstellung eröffnen würde. Ich bin so motiviert, dass ich am liebsten gleich nächste Woche die Ausstellung eröffnen würde. Das ist wirklich super, dass du so viel Motivation und Energie hast. Das ist wirklich super, dass du so viel Motivation und Energie hast. Aber ich glaube, wir werden bestimmt mehr Zeit zur Vorbereitung brauchen. Aber ich glaube, wir werden bestimmt mehr Zeit zur Vorbereitung brauchen. Wenn wir die Ausstellung gut planen wollen, brauchen wir sicher 1 bis 2 Monate Vorbereitungszeit. Wenn wir die Ausstellung gut planen wollen, brauchen wir sicher 1 bis 2 Monate Vorbereitungszeit. Vor allem wird es vom Ort abhängen, wo wir die Veranstaltung machen, ob es dort freie Termine gibt oder nicht. Vor allem wird es vom Ort abhängen, wo wir die Veranstaltung machen, ob es dort freie Termine gibt oder nicht. Da stimme ich dir zu. Meine Vorstellungen waren vielleicht ein bisschen unrealistisch. Meine Vorstellungen waren vielleicht ein bisschen unrealistisch. Du hast den Veranstaltungsort angesprochen. Wo denkst du, könnte die Ausstellung stattfinden? Du hast den Veranstaltungsort angesprochen. Wo denkst du, könnte die Ausstellung stattfinden? Soweit ich mich erinnern kann, gibt es in der Malschule, wo unser Kurs stattgefunden hat, einen Saal im Erdgeschoss. Soweit ich mich erinnern kann, gibt es in der Malschule, wo unser Kurs stattgefunden hat, einen Saal im Erdgeschoss. Diesen Saal könnten wir für ein paar Tage mieten. Was sagst du dazu? Diesen Saal könnten wir für ein paar Tage mieten. Was sagst du dazu? Wir können schon bei der Malschule nachfragen, ob der Saal frei ist. Wir können schon bei der Malschule nachfragen, ob der Saal frei ist. Aber ich denke, dass die Miete hoch sein könnte. Aber ich denke, dass die Miete hoch sein könnte. Wir könnten auch in der Stadtgalerie anfragen, ob dort ein Raum frei wäre. Wir könnten auch in der Stadtgalerie anfragen, ob dort ein Raum frei wäre.
Die Räumlichkeiten dort sind zwar kleiner, aber ich weiß, dass die dort keine Miete verlangen. Die Räumlichkeiten dort sind zwar kleiner, aber ich weiß, dass die dort keine Miete verlangen. Ja super, da haben wir zwei Möglichkeiten. Ja super, da haben wir zwei Möglichkeiten. Ich denke, wir fragen einfach sowohl bei der Malschule, als auch bei der Stadtgalerie an. Ich denke, wir fragen einfach sowohl bei der Malschule, als auch bei der Stadtgalerie an. Ist das eine gute Idee? Ja, das ist eine tolle Idee. Ich werde morgen, am Vormittag zur Stadtgalerie und danach zur Malschule gehen, um nachzufragen. Ich werde morgen, am Vormittag zur Stadtgalerie und danach zur Malschule gehen, um nachzufragen. Magst du mitkommen? Ja, ich komme gerne mit. Perfekt, dann treffen wir einander morgen beim Rathaus in der Stadt. Perfekt, dann treffen wir einander morgen beim Rathaus in der Stadt. Und gehen dann gemeinsam zur Malschule und danach zur Stadtgalerie. Und gehen dann gemeinsam zur Malschule und danach zur Stadtgalerie. Wenn du Zeit hast, dann könnten wir danach auch noch gemeinsam was essen gehen. Wenn du Zeit hast, dann könnten wir danach auch noch gemeinsam was essen gehen. Ja, das passt. Und auf das gemeinsame Mittagessen freue ich mich auch. Ja, das passt. Und auf das gemeinsame Mittagessen freue ich mich auch. Mir ist noch etwas eingefallen, was für die Planung wichtig wäre. Wie können wir die Leute über die Ausstellung informieren? Mir ist noch etwas eingefallen, was für die Planung wichtig wäre. Wie können wir die Leute über die Ausstellung informieren? Hast du dafür auch eine Idee? Ich glaube, wir können in der Zeitung Werbung machen, Plakate aufhängen und Flyer verteilen. Ich glaube, wir können in der Zeitung Werbung machen, Plakate aufhängen und Flyer verteilen. Damit sollten wir auch schon bald beginnen, damit die Leute rechtzeitig informiert werden. Damit sollten wir auch schon bald beginnen, damit die Leute rechtzeitig informiert werden. Super wäre auch, wenn Journalistinnen von der Zeitung zur Eröffnungsfeier kommen könnten und einen Bericht darüber schreiben würden. Super wäre auch, wenn Journalistinnen von der Zeitung zur Eröffnungsfeier kommen könnten und einen Bericht darüber schreiben würden. Das hört sich gut an. Ich werde mit der Zeitung Kontakt aufnehmen, sobald wir einen Termin haben. Das hört sich gut an. Ich werde mit der Zeitung Kontakt aufnehmen, sobald wir einen Termin haben. Für die Feier sollten wir uns auch noch was überlegen, wie wir die gestalten wollen. Für die Feier sollten wir uns auch noch was überlegen, wie wir die gestalten wollen. Ja klar. Wir könnten für die musikalische Umrahmung der Feier eine Musikband einladen. Ja klar. Wir könnten für die musikalische Umrahmung der Feier eine Musikband einladen. Was denkst du? Das finde ich sehr gut. Und im Anschluss an die Eröffnung könnten wir ein Buffet mit Kaffee und Kuchen machen. Und im Anschluss an die Eröffnung könnten wir ein Buffet mit Kaffee und Kuchen machen. Also, ich würde mich darum kümmern. Also, ich würde mich darum kümmern. Vielen Dank. Dann versuche ich eine Musikband zu organisieren.
Vielen Dank. Dann versuche ich eine Musikband zu organisieren. Super, danke dafür. Ich muss jetzt leider gehen, da ich dann ein Treffen habe. Ich muss jetzt leider gehen, da ich dann ein Treffen habe. Wir treffen uns dann morgen beim Rathaus, um 11 Uhr. Wir treffen uns dann morgen beim Rathaus, um 11 Uhr. Passt das für dich? Ja, das passt für mich. Ich wünsche dir noch einen schönen Tag. Bis morgen, ciao. Ja, das passt für mich. Ich wünsche dir noch einen schönen Tag. Bis morgen, ciao. Danke, ich dir auch. Bis morgen, ciao. Die Situation. Sie wollen Ihre Heimatstadt vorstellen. Die Aufgabe. Planen Sie zusammen, was Sie machen möchten. Und hier sind einige Notizen. Wann und wo das machen? Einen Film darüber drehen? Wer kann noch dabei helfen? Welche Informationen erzählen? Wenn Sie bereit sind, fangen Sie damit an. Liebe Leonie, schön dich zu sehen. Ja, ich freue mich auch, dich zu sehen. Wie geht's dir? Mir geht's gut, danke, und dir? Auch gut, danke. Weißt du schon, dass wir ein Au-pair-Mädchen bekommen? Nein, was ist eigentlich ein Au-pair-Mädchen? Also, das Au-pair-Mädchen hilft uns zu Hause. Das ist aber interessant. Und soll man was dafür bezahlen? Ja, aber nicht so viel. Wir bezahlen 400 € pro Monat. Das ist günstig. Aus welchem Land kommt sie denn? Ja, sie kommt aus Kanada. Sie will Deutsch lernen, deshalb kommt sie nach Deutschland. Schön. Wie gut kann sie Deutsch, beziehungsweise spricht sie Deutsch? Ja, ich habe mit ihr am Telefon gesprochen. Sie versteht viel, aber sie kann ein bisschen sprechen. Ich glaube, das ist kein Problem. Sie soll nur üben. Es wird bestimmt besser mit der Zeit. Ja, das glaube ich auch. Hast du schon gehört, dass es am nächsten Mittwoch ein Wettbewerb stattfinden wird? Hast du schon gehört, dass es am nächsten Mittwoch ein Wettbewerb stattfinden wird? Echt? Und was sollen wir da machen? Echt? Und was sollen wir da machen? Ja, wir sollen einen Film über unsere Heimstadt drehen. Ja, wir sollen einen Film über unsere Heimstadt drehen. Das ist eine prima Idee. Wie wäre es, wenn wir an diesem Wettbewerb teilnehmen? Wie wäre es, wenn wir an diesem Wettbewerb teilnehmen? Ja, gerne. Das finde ich interessant. Ja, gerne. Das finde ich interessant. Wir können einen schönen Film über Berlin drehen. Wir können einen schönen Film über Berlin drehen. Aber nur zu zweit, das ist etwas wenig. Einen Film zu drehen ist viel Arbeit. Hast du dir überlegt, wer uns dabei helfen könnte? Aber nur zu zweit, das ist etwas wenig. Einen Film zu drehen ist viel Arbeit.
Hast du dir überlegt, wer uns dabei helfen könnte? Bisher noch nicht. Aber wir brauchen noch 2 bis 3 Mitarbeiter, die uns helfen. Bisher noch nicht. Aber wir brauchen noch 2 bis 3 Mitarbeiter, die uns helfen. Ich frage in meinem Freundeskreis mal nach, da machen bestimmt welche mit. Ich frage in meinem Freundeskreis mal nach, da machen bestimmt welche mit. Was hältst du davon? Das ist eine gute Idee. Ich frage mal meine Schwester, die hat auch schon Erfahrung mit dem Dreh eines Films gemacht. Ich frage mal meine Schwester, die hat auch schon Erfahrung mit dem Dreh eines Films gemacht. Sie wird uns bestimmt helfen. Und wir brauchen auch Informationen und Daten über Berlin. Sie wird uns bestimmt helfen. Und wir brauchen auch Informationen und Daten über Berlin. Wo können wir diese denn bekommen? Hast du da einen Vorschlag? Wo können wir diese denn bekommen? Hast du da einen Vorschlag? Ich würde mal sagen, dass wir uns an den Informationsbeauftragten im Rathaus wenden. Ich würde mal sagen, dass wir uns an den Informationsbeauftragten im Rathaus wenden. Er kann uns bestimmt viele Informationen und Daten geben. Er kann uns bestimmt viele Informationen und Daten geben. Ist das okay für dich? Ja, sicher. Das finde ich ganz gut. Zusätzlich sollten wir auch im Internet recherchieren. Ja, sicher. Das finde ich ganz gut. Zusätzlich sollten wir auch im Internet recherchieren. Es gibt dort bestimmt eine Menge Informationen über Berlin. Es gibt dort bestimmt eine Menge Informationen über Berlin. Zum Beispiel, wie viele Einwohner es gibt und die schönsten Sehenswürdigkeiten. Zum Beispiel, wie viele Einwohner es gibt und die schönsten Sehenswürdigkeiten. Aber auch Informationen über die Wirtschaftlichkeit der Stadt. Aber auch Informationen über die Wirtschaftlichkeit der Stadt. Da hast du recht. Also, das können wir auch gerne machen. Da hast du recht. Also, das können wir auch gerne machen. Wir müssen uns auch überlegen, welche Hilfsmittel wir für den Filmdreh brauchen. Wir müssen uns auch überlegen, welche Hilfsmittel wir für den Filmdreh brauchen. Hast du da vielleicht eine Idee? Ja, ich glaube, wir brauchen eine gute Videokamera, um verschiedene Szenen aufzunehmen. Ja, ich glaube, wir brauchen eine gute Videokamera, um verschiedene Szenen aufzunehmen. Und wir brauchen noch einen guten Laptop, um die Szenen anschließend zu filtern und zuzuschneiden. Und wir brauchen noch einen guten Laptop, um die Szenen anschließend zu filtern und zuzuschneiden. Ja, da stimme ich dir zu. Die nächste Frage wäre, was sollen wir denn genau filmen und wo? Hast du dafür eine Idee? Die nächste Frage wäre, was sollen wir denn genau filmen und wo? Hast du dafür eine Idee? Was hältst du davon, wenn wir unseren Film in 2 Teile gliedern? Was hältst du davon, wenn wir unseren Film in 2 Teile gliedern? Was meinst du genau damit? Also, ich meine, im ersten Teil zeigen wir die touristischen Plätze. Und im zweiten Teil können wir einfach Informationen über die historischen Plätze erzählen. Also,
Ich meine, im ersten Teil zeigen wir die touristischen Plätze. Und im zweiten Teil können wir einfach Informationen über die historischen Plätze erzählen. Was sagst du dazu? Ist das eine gute Idee? Ja, das klingt für den Anfang schon mal gut. Ja, das klingt für den Anfang schon mal gut. Ich glaube, es wäre auch interessant für die Zuschauer, wenn wir noch dazu ein paar Interviews mit verschiedenen Menschen machen. Ich glaube, es wäre auch interessant für die Zuschauer, wenn wir noch dazu ein paar Interviews mit verschiedenen Menschen machen. Warum glaubst du so? Damit die Zuschauer unseren Dialekt kennenlernen. Damit die Zuschauer unseren Dialekt kennenlernen. Ach so, ja, super Sache. Sollten wir auch Musik im Hintergrund spielen? Ach so, ja, super Sache. Sollten wir auch Musik im Hintergrund spielen? Ich meine, ist das eine gute Idee? Ja, natürlich. Ich kümmere mich gerne darum, denn ich kenne einige Musiker in Berlin. Ja, natürlich. Ich kümmere mich gerne darum, denn ich kenne einige Musiker in Berlin. Die können mir bestimmt gute Tipps geben, was zu den verschiedenen Filmszenen passt. Die können mir bestimmt gute Tipps geben, was zu den verschiedenen Filmszenen passt. Sehr gut, danke dafür. Vielleicht haben Sie ja auch Zeit und Lust, ein paar von Ihren eigenen Musikstücken in unserem Film zu spielen. Vielleicht haben Sie ja auch Zeit und Lust, ein paar von Ihren eigenen Musikstücken in unserem Film zu spielen. Das wäre sehr authentisch und kommt bestimmt gut bei den Zuschauern an. Das wäre sehr authentisch und kommt bestimmt gut bei den Zuschauern an. Ja, sehr gute Idee. Wenn wir das alles so hinbekommen, wie wir das planen, bin ich mir sicher, dass wir gewinnen werden. Wenn wir das alles so hinbekommen, wie wir das planen, bin ich mir sicher, dass wir gewinnen werden. Ja, das wünsche ich uns von ganzem Herzen. Ja, das wünsche ich uns von ganzem Herzen. Wann sollten wir eigentlich damit anfangen? Wann sollten wir eigentlich damit anfangen? Gute Frage. Morgen vielleicht? Passt das für dich? Gute Frage. Morgen vielleicht? Passt das für dich? Ja, sehr gerne. Morgen passt gut für mich. Ja, sehr gerne. Morgen passt gut für mich. Prima, das freut mich. Na gut, dann sehen wir uns morgen. Mach's gut. Na gut, dann sehen wir uns morgen. Mach's gut. Du auch, bis morgen.